Hey, liebe Leute, herzlich willkommen zum ersten Live-Commentary da auf Raid mit dem Kampfmesser und der Tomahawk und gerade, nein, der erste Fail nicht verwütscht. Ja, tipptopp. Ja, als allererste Info, wir können leider nicht beides gleichzeitig machen, aufnehmen, also die Voice und das Game, sonst kratzt unser PC ab, weil er halt mit dem Internet verbunden ist. Haben wir ausprobiert, geht nicht. Wir nehmen jetzt einfach das Voice auf, live und das Game, ja, merci, und das Game, komm, komm, ja, das Game nehmen wir nachher vom Kinomodus, darum nicht verschrecken, die Mittelsequenz und die Abschusskamera, oder? Ist die Abschlusskamera, so heisst sie, genau. Die werden ihr nicht sehen. Komm, Oppi, gang rauf. Jawohl, gerade zwei Stück, einer, super. Natürlich mal wieder ein Messerfail, das kann es nicht sein. Ich nenne das immer, wie nenne ich das? Das Therapie. Gummitherapie, Mann. Ja, das Gummitherapie-Messer, weil es einfach nicht funktioniert ab und zu. Riesen Fails. Habe ich im MW3 und Black Ops 1 um einiges einfacher gefunden, mit dem Messer zu spielen. Da jetzt weniger. Komm, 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 komm. Nein! Eben, haben das gerade gesehen. Ein riesen Fail. Ja, was habe ich sonst noch? Ja, danke. Komm, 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 komm. Ja, keine Chance gegen das LMG, der hure Hasenkopf. Ja, was haben wir? Leckgewicht, Geist, Plünderer, Flinkheit, glaubst du noch? Habe ich es gerade vergessen, ich weiß es selber nicht. Ja, Techniker, Extrembedingungen, tipptopp. Aufsätze haben wir natürlich keine. Wäre natürlich schön, da könnte ich da mit dem Messer, so, schön, könnte mit dem Messer irgendwie ein GWA drauf tun und dann gehen YouTube. So. Ey, Mann, das hure Messer ist einfach stumpf. Ich hasse es. So, aber ja, ihr seht es, schon rote Klinge, wir sind recht nah dran. Es geht nicht mehr lang. Und ja, dann haben wir, was haben wir denn alles? Die Armbrust, ballistische, Schild und natürlich das schöne Kampfmesser in Diamant. Und wir freuen uns schon abartig. Wir haben schon auf YouTube gesehen, wie es aussieht. So, komm doch, kleine Pissnelke, so grad Schnäbeli ab. So. Ja, macht grad Spaß da in ihrem Spawn, läuft grad gut. Jetzt haben wir dann irgendwann, was haben wir jetzt denn? Patronen, oder? Kann mich nicht beklagen. Ja, ich würde ja gerne 10 nehmen, aber es ist keine Sau rum, die mir hilft und dem vertraue ich nicht ganz. Ah, ja, Päckchen. Einer bei C, ja, B. Hopp, einer C. Sehr gut. Blutrünstig, fängt ja gut an. Ah, komm. So, jetzt haben wir noch Konterdrohne, ihr seht, die Abschussserie recht tief. Ist halt recht schwer, wirklich eine gute Killstreak auch nicht zu bringen mit dem Messer, aber momentan läuft es gerade recht gut. Ist, glaub ich, nachher auch etwas, was wir machen müssen, blutrünstig, um irgendwie Tarn... Fünfmal blutrünstig. Ja, läuft gut. Jetzt haben wir schon unseren Blitzschlag. Ja, jetzt ja, hoffen wir nur noch, dass wir etwas treffen. Komm, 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 ja. Komm, oh, zwei, tipptopp. So, Schnauze und weiter geht's. Ich bleib, glaub ich, ein bisschen. Es macht wirklich Spaß da hinten. Ja, da haben wir schon unseren nächsten Gegner. Ich muss mich schon nur töten, weil du gerade deine Hunter-Killer losgefliegen lassen hast. Ich hasse das hure Ding, Mann. Es ist etwas vom Schlimmsten und es trifft immer uns. Also ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was ich falsch mache. Ich denke, ich bin der Einzige, der nicht mit Kaltblütig rumläuft. Ist kaltblütig? Ja, ich glaube eben, es ist kaltblütig, aber ich habe es noch nie reingetan, weil für mich ist es einfach unnötig. So, bis heute dann. Gnadenlos! Und weiter geht's. Ui, ja. Ja, wenigstens kann man da noch jumpen. Oh, ist ein riesen Fail. Ah, ja, tipptopp. So, nächste Drohne. Ja, was haben wir sonst noch? Ja, vielleicht noch schnell erzählen, wieso es da eigentlich geht. Es schneit abartig und ich weiss nicht einmal, ob wir noch heimkommen. Ja, das Auto rausschaufeln habe ich im Fall keinen Bock dort hinten. Und ja, sonst bleiben wir einfach noch eine Woche. Das einzige Problem, das ich habe, ist das Internet halt. Wir haben, pro Monat haben wir halt 10 GB zur Verfügung. Und ja. Jetzt haben wir 2,5 gebraucht, oder? Jetzt haben wir 2,5 gebraucht. Und jetzt kommt noch mal ein halbes für das Video da. Genau, ein halbes eben, wir müssen halt aufladen. Und das frisst halt ganz viel. Für eine Woche ist kein Problem. Ja. Also wir arbeiten es locker bis am Freitag. Wir könnten, glaube ich, noch 2 Tage zusätzlich gamen. Aber wird jetzt noch eine Woche dazukommen, ich glaube nicht, dass das wird länger. Ja. Aber eben schneit das schon, was haben wir etwa? Wir haben sicher 50 cm bekommen. Ja, bekommen, ja, jetzt haben wir. Gehst du mal schauen, wie viel Schnee das es hat? Ja, und das geht mir viel zu lang, hey. 7 Sekunden, bis ich mal den Blitzschlag kann brauchen kann. 1,5 Meter am Gesicht. 1,5 Meter? Ui. Sicher, ja. Ja gut. Dann kann es ein bisschen heavy werden. Ja, komm. Treffen wir echt etwas. Jawohl, einer. Super. Zwei! Tipptopp, perfekt. Mehr wollte ich gar nicht. Auch am Rad da, weil ich bin, glaube ich, genug gut dran. Ich will da nicht sterben wegen so einem, der hinter der Bar steht. Oder ein Alkoholiker dort. Ja, natürlich wäre es edel, noch ein paar mehr umzubringen mit dem Messer. Gehen wir mal vorher schauen, würde ich sagen. Ja. Zuerst halt. Es ist halt, du kannst dort nicht durch, weil es ist viel zu Koordinaten für long range. Blitzschlag empfangen. Ja! Glück gehabt. Dankeschön, Gringo. So. Gehen wir mal da bei anschauen, würde ich sagen. Ja, du, als Messer macht es am meisten Spass und dann Als eben, Messer bist du. Als Messer. Mit dem Messer macht es am meisten Spass. Ja, ich bin A, aber ich will nicht. Ich will zuerst schauen. Ja. Oh, gerade Glück gehabt, ja. Ja, genau. Jetzt wären wir Katzenfutter. Ja, ich laufe halt mit dem Messer gerne in der Bahn rum. So verwinkelte Räume ist halt das Beste, finde ich. Eben Close Range ist das Beste mit dem Messer. Ja. Achtung. Ja, rein. Ja, Hellstorm-Rakete. Die hasse ich auch. Ich hasse es. Es gibt Du allgemein. hast eh alles. Ja gut, meine Meinung zum Black Ops kennst du ja. Ah, das ist auch noch so etwas. Wir haben huere Mühe. Wir merken sofort, dass, also das Game läuft flüssig, das muss man sagen. Es läuft wirklich flüssig. Ihr seht es auch wirklich, kein Ruckeln, nichts. Aber es hat doch eine leichte Verzögerung. Also vor allem beim Schiessen merkt man es beim Messer halt weniger. Und wir bringen, ich weiss nicht, wir regen uns Huren auf. Also wir haben kein Sodbrennen vom Trinken, sondern vom Schreien. Und ja, komm. Ja, tipptopp, gerade Retter, ja, Wetter ist gut. Ja, kommt sicher noch einer, warten wir schnell. So, friss das, du Hure. Ah, Skrupel, was ist das? Tipptopp, das macht doch Spass. Natürlich wäre es cool, jetzt den Nuki zu holen. Mit dem Messer. Ja, das ist nicht. Aber weißt du was? Ich glaube, es sind weniger. So. Ich glaube, das hat deine Fähigkeit zu sein. Das ist das Problem. Ja. Ja gut, das ist etwa gewesen. Nein, scheiße, Mann. Ja, ist gleich. Zweiter Versuch. Komm! Ah! Ich habe doch Tomahawk gedrückt, aber Knopf da. Ja. 24/7. Ja, das mache ich immer 24. 24 Stunden, 7 Tage. Immer mit dem Messer unterwegs. Nein, ab und zu bin ich wirklich, ich komme so, ich sage immer Hodenkämpfe über, ab dem Black Ops 2, dass ich am liebsten mit dem Küchenmesser wieder rumsäckle. Aber ja, Tomahawk tut es auch. Und ja, was haben wir eigentlich sonst noch? Habe ich irgendetwas vergessen zu sagen? Ja, ich kann ja nichts dafür, Mann. Nimm das Therapie-Gummimesser, kennst du ja. So. Hier, zweimal Hiebe zum Töten. Komm. So, sehr schön. Der LMG-Fuzzi, Mann, ey, der geht mir so auf den Sack. Schon am Anfang hat er mich getötet. Wie? Aha, ja, ist gut. Der andere hat das LMG gehabt. So. Ja, du weißt ja, was für ein Perk das wir haben. Ah, ich liebe das Ding. Machen wir gerade eine Sprengfalle draus und was kommen wir rüber? Ich habe die Käse nie gehabt. Schon? Okay. Also ich habe sie immer geklaut. Also, die habe ich geklaut. Und die macht wirklich Spass. Vor allem, ja, es ist so gesagt. Nein, ja, kannst du nicht dafür. Wo kannst du sie auswählen? Ja, gut. Aber jetzt hast du eine Freundschaft. Sehr schön. Ah ja, mit der Vorrat, tipptopp. Es ist eigentlich wieder Widmen machen im Black Ops 1. Oder? Ja, Black Ops 1. Nur finde ich, der Widmenmacher hat viel mehr Power. Gut, der geht jetzt der recht ab. Den finde ich jetzt auch hure geil, macht wirklich Spass. Ja, nehmen wir den noch. Ah, der ist schon tot. Ja, das Spiel ist bald fertig, sehe ich gerade. Noch 10 Sekunden. Ich verabschiede mich da, hoffe natürlich, dass ich jetzt noch schnell mit dem letzten Schuss einen kann töten kann, oder? Aber wird knapp, wird knapp. Ah ja. Ja, also. Ja, wir verabschieden uns, hoffen, ihr habt Spass gehabt an dem Live-Commentary. Möckli entschuldigen, ist halt das allererste Mal. Und ja, was haben wir gehabt? 34:9, ja, akzeptabel finde ich. Eine 15er-Serie mit dem Messer. Ja, wir verabschieden uns und wünschen euch eigentlich einen schönen Abend. Ja. Haben wir sonst noch etwas? Nein, das ist alles. Ist alles, in dem Fall. Ich melde mich ab. Ja, schönen zusammen. Schönen Peace und out.